Dit is de, ja, dat is het. Aber es ist ja wurscht. Sobald du auf F9 drückst, gibt's. Was geht? Brack mit Havis. Ja. Super hot. Super hot, Volume 3. Motherfucker, sitzt mit Zerfick. Ey. Den wir letztens so angehört haben. Mit scheiß Office oder was das war. Office? Office. Nein, wir haben die scheiß Bürogebäude da, das war ganz, ganz Ja, mit dem Grasser sein Escape. Ja, ganz, ganz düster war das. KHG on the loose. Rough day. Und kommt das ein bisschen laut an, oder? Ja, mach. Warte, warte. So, nein, okay, kann ich nicht. Hast du lauter draht? Nein, passt schon. Ich glaub jetzt. Der Witti hat die Controls. Jetzt zählt der Ziel an, glaub ich. Der Witti hat da alles. Jawohl. So, was ist denn das? Eine Möse. Eine Möse. Müssen wir da schon wieder lesen. Do you need more details? Ja, bitte, ja, bitte. Details. Ah, ja, natürlich. Ah, gelegt. Okay. Nice one. Die Möse wird größer. Nice, nice joke, bro. Nice joke. Das schaut fast aus wie so ein Oblivion Gate. So wie die Portale. Ist das Spiel grad hängen geblieben oder gehört das? Das werden wir gleich sehen. Okay. Last call. Okay, ja, gut schon. Jawohl, das ist ja Matrix. Fetz nieder. Fetz nieder. Koffer? Ah ja, der Koffer, aber vorher schmeißen wir den Hörer. Ach so, nein, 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 nicht switchen, nicht switchen. Aber ich kann ja wieder switchen. Ja, ja, aber das war jetzt, wow, hast du ihn offen? Na, Scheiße! Nein! Okay, okay. So schlecht. Ja, warte mal. Warte, was, der Knochen verloren. Oh, der ist schneller. Müllsack. Geht schon. Müllsack, Müllsack, Müllsack. Garbage Day! This is No! Garbage Day! Wechsel, wechsel sonst. Alter, das war knapp. Ja, ja, ja. Alter, fucking smart, bro. Fucking smart. Ich kann die Scheiben zusammenschlagen. Ja, das bringt ja nicht viel. Ja, eh. Außer eine blutige Hand. Eine blutige Hand vom Wichsen. Nein, vom Scheiben einschlagen. Ey, ich hab da nichts zu schießen. Ja, brauchst nicht, Alter. Ja, aber ich muss ernst. Ja, dann geh. Halt die Goschen rein. Aufs Maul, Junge, aufs Maul. Headshot. So. Denn da vorn, einer ist, glaub ich, noch da. Ja, ja. Ja. Okay. Oh! Was war denn das? Bist du deppert? Jungs. Oh! Die fallen an. Jungs, das sind mehrere, gell? Der war aber so schlecht, Hans. Scheiße, ja. Der war aber so schlecht. Der war sehr mies, ja. Das ist super hot. Super hot, wichtig. Das kommt mir vor. Das Problem ist, ich glaube, ich kann nicht so weit schießen. Der Neo in der Matrix. Okay, ich nehm's zurück, ich kann nicht so weit schießen. Ein Agent, schick mich zurück. Kann ich nicht. Na! Was? Der Ernst? Ja, schau dir das an, Alter, du musst doch da vorbeigehen. Ja, schnapp dir halt wieder den da hinten. Warte, der, oh, weh. Der holt sich den Knochen. Oh, weh. Garbage Day! Garbage Day! Ja, der ist am Nähern dran. Ja, fetz ihm an und jetzt hol er den Hintern. Hat den beide Knochen verloren. Und in die Wand beim Zeitner. Weil ich gut bin. Jawohl. So, jetzt hast du nur den Hintern. Pass auf, wenn der Zug vorbei ist, fetzt von links einer, gell? Merkt ihr das? Ganz von rechts auch. Ganz von rechts auch. Aber von links getroffen? Ja, den hab ich getroffen. Ist der Kill? Der ist Kill. Das wird drei Kill sein. Ja, fuck, das Problem ist, dass das nur Glasscheiben sind. Ich glaub, die kann da durchschießen. Oh, jetzt schon. Warte, da liegt eh noch ein Knochen vor deiner Schnauze. Ja, genau. Fetzt den ersten an. Ja, der schmeißt ihn wieder gegen die Wand. Ja, genau so. Oh, nach rechts, nach rechts. Ah, es geht schon, es geht schon. Nur mal nach rechts, nur mal nach rechts, nur mal nach rechts. Links, links. Jetzt chill mal die Basis wieder. Ja, du bist doch, wenn nicht aufheben, dann bist du hin. Wieso? Steht nach links. Aufheben. Bitte. Bist du deppert? Ui! Scheiße! Ah, okay. Der war durch die Glasscheibe, Alter. Ducken geht nicht, oder? Nein. Die lassen noch so halben raus. Fuck, das ist schon wieder schwierig, Alter. Naja, was ist, wenn wir versuchen, dass wir auf die andere Seite kommen? Ich weiß nicht, ob's du überhaupt. Ja, mit Switch. Sicher. Ja, ich nehm den Hörer. Aber der trifft den doch nicht. Hecher, hecher. Hecher und weiter, weiter nach links, sonst fetzt du wieder gegen die Wand. Ja, dann haust du wieder gegen die Wand den Koffer zusammen. Jawohl. Ich glaub, der trifft den. Ja. Ah, da hab ich den Schuss nicht gesehen, Schuss nicht gesehen. Ich muss wieder mehr switchen, glaub ich. Ja, sein. Nein. Ich konnte auf der anderen Seite switchen. Nein, wenn die ersten sauber zusammen. Nein, sobald der Zug vorbei ist, kann ich auf der anderen Seite switchen. Aber zuerst musst du die Seiten clearen, weißt du, das bringt doch jetzt gar nichts. Ja. Die scheiß Kupferding. Fetz, bitte. Ja, aber der Junge, der Junge da hinten, der ist der Junge da hinten. Nein, der blitzt. Weil der die Pistole? Geht schon. Oh, hol die Pistole. Jung, links! Links, neben dir! Links! Was ist das? Ja, ja. Alter. Hast du die auch nicht gesehen? Nur, was tust du? Ja, ich muss nachladen, Junge. Ach so. Oh! Nein! Hat mich der jetzt noch erwischt, ja, oder war der schon von drüben? Warum rennst du viere? Wennst nach hinten kennt, dann war er eh wieder entgegengekommen. Du brauchst ja nicht alles festchecken. Ja, weil ich den Jungen brauch. Ja, oder den Jungen. Du brauchst nicht alles festchecken, oder? Er hat jetzt den Hörer zerschossen. Ist wurscht, die Pistole fliegt zu uns. Koffer, genau, und nochmal gefetzt. Oh! Komm, Alter, der war noch nicht mal gestraft, Junge. Das haben wir schon besser können, sag ich mal. Ich lang mich ein bisschen aus dem Fenster, aber ich glaub, das haben wir schon besser. Der war noch nicht mal gestraft, Junge. Naja. Nicht einmal gestraft, Junge. So ein Waschel hat er da schon gerissen. Ja, und? Du stirbst doch nicht gleich. Dann Großteil. Der hat sich keiner gegeben. Nein, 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 scheiße, ist der nicht gerne. Genau. Bam, hol dir die Pistole. Dusch. Genau, genau, genau. So, vier, vier, ja, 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 genau. Bam. Eins, zwei. Gibt schon, wenn's er sich jetzt holt. Gib ihm. Zack. Oh, in die Gonaden. Aber nicht da, nicht da, der hat grad geschossen, nicht da. Ja, warte, ja, aber das sprayt nach rechts auch. Ich muss schauen, wo die Schüsse hingehen. Hab ich schon nachgeladen? Ja, glaub schon. Gib ihm mal Kugel. So, und jetzt holt er gleich vorn die Krachen, vorn die Krachen. Warum? Ich switch dein Monitor. Ah, der switcht schon. Jetzt mal, jetzt mal. Genau. Warte, da drüben sind noch zwei, gell? Einen musst du schießen. Da ist einer. Der ist wurscht. Nein, warte mal, ich hab einen Schuss. Da drüben sind zwei. Da schieß einen und hol den anderen. Ja, nix. Hat der grad die Patronen zerschossen? Ja, den hast du grad erschossen. Den hab ich nicht erschossen. Ja, sicher. Den hab ich nicht erwischt. Aber die Ehre. Servus. Das hat sich Knochen zerscheppert. Wo bist du denn? Ja, scheiße. Ah, okay, das hast du wirklich. Ja, aber von rechts bringt's auch so. Ich dachte, dass du den umgebracht hast. Ja. Die Gruß und Benz stoßen zu uns. Fuck! Warum hab ich jetzt den Hörer schon in der Hand gehabt, Alter? Hast du den Hörer zusammengehauen? Ja, aber den hab ich, warum? Den hab ich noch. Der haut dich schon wieder rein rechts. Ja, shit. Ja, bleib jetzt stehen, ne? Ja, die schießen schon wieder. Scheiße, Jungs. Da, schnapp. Komm und schnapp ihn dir. Komm schon. Komm und schnapp ihn dir, Pokémon. Okay. Nächster Junge. Und hinter sich, hinter sich. Scheiße, leisten, Alter. Das ist so wie auf der Route 34, wo du als Relaxo-Angst. Nein! Das wollte ich nicht, das wollte ich nicht. Hast du jetzt den Drachen auf den Boden geschmissen? Ja, ist eh noch nicht da. Okay, so. In Nein, warum nicht am Kopf? Ist wurscht, nicht? Letztes Mal hast du mich so hart angefeuert, dass ich immer am Kopf ziel. Wenn er rennt, darfst du ihn nicht am Schädel. Immer hast du mich abgefuckt. Das ist egal, der wird hin, egal. Nein, vorher hat er ihn nicht umgebracht mit einem Schuss. Weil ich nicht getroffen hab. Ja, warum triffst du ihn nicht? Halt's Maul jetzt. Ich weiß nicht. Ah, nein, hat's gscheppert, passt schon. Jetzt bist du aber, jetzt hast du gewonnen, ja. Einmal, ja. Nein, ich hab nicht. Ah, hast du gar nicht. Schau, schau. Was ist schon? Sind wir schon super hot? Nein, das hätten wir schon gehört. Da! Ja, schnappt dann, oder? E. E! Oh, der hat geschossen. Kann ich machen. Smarte Idee. Na schau. Ah! So hast du's geschafft! Ja, Alter. Ja, wenn du switcht, dann stirbt er ja. Hört's einmal auf mich. Und das denke ich viel zu wenig schon wieder. Da. Ja, Hans, die haben nicht Ja gesagt. Also, was? Ich hab nicht zu einer gesagt, ja, grüß dich oder so, weil es gesagt, schön Gruß von uns. Schön Gruß, ja, hab ich nicht gesagt. Achso, ja. So. Warum nicht? Weil wir im McDrive waren. Ja, und kannst du eh nicht mehr. Ja, aber die waren voll gestresst. Passt ja eh nicht. Nein, Alter, was ist denn da? Heute ist Dienstag, Alter, Junge. Das wird jetzt interessant. Die sind doch jetzt noch gestresst. Da fliegt der Kroch. What the fuck? Okay, die fliegt. Oh, ja, Baby. Nein, das ist sicher eine Falle. It's a trap! Oh, jetzt ist it's a trap. Das war aber zu erwarten. Ja, it's a trap. Muss ich zurückrennen? Nein, hupf einmal runter. Vom Zug runter. Ja. Tut weh. Head out. Nein, jetzt hol dir die Waffen. Nein, ohne Waffen. Ah! Na! Na! Die fliegt vorbei bei mir. So, Holster und jump da runter. Ah ja, du musst da sicher, ja. Wuhu! Was? Spray and pray! Oh boy. Oh, bleib hinterm Ding. Ja, genau, bleib, bleib. Bist du deppert? Nein, wart einmal. Ja, es gibt irgendeine Taste, wo du die Zeit vergehen lassen kannst, ohne dass du die bewegst. Ja, bist du eigentlich. Aber ich weiß nicht mehr, welche die war. Was ist das bitte? Das haben sie neu gemacht. Glückskeks. Das hat da jetzt jeder, ich hab auch. Die hat da jetzt jeder eine, wenn du eine Bestellung zum Mitnehmen hast, kriegst du die eine. Damit, wenn dir irgendwas fehlt oder so, damit du weißt, was war. Ohne Scheiß. Na ja. Ich hab nämlich auch. YouTube, so kriegt man Telefonnummer vom Manager. Das ist vom Scheiß. Du bist heil. Das ist vom scheiß Mäcki selber. Ja, das ist die Julia R. Julia R? Ja, die Julia R ist. Hast du nicht gesagt, du bist von einem Hader bedient worden? Nein. Der wurde bedient. Ach so. Aber mit dir? En touche. Bam. So, was war das jetzt für Tasten? Ja, du einfach sidesteppen. Ja. Tschak, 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 tschak. Damit ich weiß nicht mehr, was das für Tasten sind. Ist doch wurscht. Der Sidestep. Ach so, nein, weil du brauchst nicht. Warte mal, ist das nicht die doppelläufige, die drei Schuss hat? Oder zwei, das haben wir noch nicht rausgefunden. Das ist ja drei, glaub ich. Ja, jetzt hat nur zwei gehabt, what the fuck? Ja, aber hat's, glaub ich, drei gehabt. Getroffen, passt schon, geht. Nein, hat er. Oh, jetzt schon, oder? Was? Was? Es geht! Nein, der war jetzt nicht im Spaß. Hinter dir ist auch noch gekommen, gell? Ja, der war ins Kreuz. Ah, scheiß mir an. Bist deppert, das wird hart. Alter. Das wird super hart. Ja, dann Sturmangriff gleich, geht schon. Schieß. Eins, zwei. Eins, zwei geht nicht, Junge. Wo ist denn der hinter uns? Ja, der spawnt da halt, ne? Ja, scheiße. Und dann schießt der Waffen gleich. Ich weiß nicht, da kommt er, da kommt er. Wo kommt er? Da, wo's so glitzert. Da ist, hat's den Jungen zerrissen. Ah, der wird da seitlich am Gleis stehen. Da irgendwo. Ja. Das ist smart. Ja, genug Zeit. Nicht raus. Da ist aber keiner. Da hat jemand mit dem Schädel. Da ist keiner. Ja, wo sind denn die Schüsse von dem gekommen? Genau, und der Koffer. Fuck, den hab ich nicht erwischt. Da wieder geschossen. Renn auf die Seite, nach rechts, nach rechts. Geblockt. Bist du was? Weil ich wissen wollte, wo die Jungs herkommen. Scheiß doch auf die da hinten. Fuck you. Ja. Was heißt Scheiß? Die hauen sie, Alter. Der hat uns vorher gekillt. Schau dir das an. Da ist er. Alter, oh, fette Bugs. Alter. Dein alten Ich einfach mal. Voll arg zu da erst. Ticket, please. Na super, aber ja, okay, der Schaffner ist da. Fuck, ich hab kein Scheiß. Schieß den Schaffner nieder, das ist der ÖBB-Schaffner. Der ÖBB, den schießt man nieder. Ich schieß ihn das nächste Mal auch nieder. Vorgarten bitte. Komm! Komm! Ja, aber der auf der anderen Seite ist so, nein, wirklich. Der ohne Bitte und Danke. Ui, Alter, ich glaub, ich hab zwei auf einmal erwischt. Geil war's. Nein, aber nicht. Boah, bist du deppert. Was hast denn da gesnackert? Ja. Sind seine Teile bis hergeflogen? Ah! Was ist denn? Junge! Viel Spaß. Ja, mach Super Switch. Ja, voll. Und schnapp dir. Na, du warst zu langsam. Ja. Aber die kommt. Achso, das ist. Ja, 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 ja. Nein, nicht den. Nicht den Toten. Ja, der geht ja noch hinterher, Alter. Junge, jetzt ja, hast wieder ein Opfer vergeudet. Chill mal die Basis, Junge. Ja, schau, wo, wen geht der bis hinterher? Ja. Aber ich weiß nicht. Alter, der ist vorbeigeschossen am Boden. Wie kommt er zu ihm, hat Switch? Ja, ja, mach's mal. Das ist smart. Jetzt kommt der Schaffner. Ja, scheiße, warum schießt der immer die Scheiße? Hey, da liegt noch was. Ich trau mich nicht rumgehen. Na gut, sicher. Oh, oh, oh. Sicher. Da ist der Schaffner, schieß ihn nieder. Der wird hardcore. Hey, Vorgarten bitte. Nein. Um Gottes Willen. Nope. Aber no. Ich glaub, ich hab ihn getroffen. Yeah! Hot! Super. Jawohl. Nein, ich bin kurz die Level noch. Aber schwer stellenweise wieder. Letztes Mal sind wir so versagt. Also ich bin so versagt, sagen wir so. Repeat after me. Ja, wieder Bodies are disposable. Naja, disposable things. Schön geschrieben. Schön, gell? So geil. Ein bisschen dreifach. So geil, wie er dann letztes Mal einfach das wirklich geschrieben hat, was du eingetippt hast. Ja. What a line. Okay, welchen nehmen wir? Kannst du nach hinten? Nein. Da? Oh, da ist einer. Ja, da, auf den drauf. Ja, kein Line of. Ja, aber jetzt. Jetzt wieder raus. Ja, aber jetzt wieder raus. Ja, du musst erst einmal die Lage auschecken. Prima Ballerina, du. Geht schon, schnapp dann. Warum? Ich kann ihn nicht schnappen. Sicher. Nein, ich kann nicht. Renn hin, hau ihm ins Kreuz und schnapp dir seine Waffen. schneller. Aber so, jetzt haust du ihn, ich kann ja noch nicht. Nimmst du die Waffe und haust ihn in die Zwinge, oder? Ja, schau. Alter, du hast ein Bodyshield. Bist du deppert. So, und jetzt gib ihm. Boah, das war riskant. Geh mal, hau ab. No risk, no fun! Du musst aber wissen, was. Oh, hinter uns ist. Oh, shit! Oh! Nach links, nach links. Okay. Ich weiß nicht, ob ich schon Schuss hab. Nein, wir sind tot. Nein, sind wir nicht. Wir schießen runter nach rechts. Und jetzt Body Switch! Body Switch! Ja, ja! Yeah, boy! Yeah, boy! Fang die Krochen! Yes, easy. Okay. Jetzt Tor zu. Okay, die Frage ist, ob du da durchschießen kannst. Jetzt ja, dazwischen. Nein, den hab ich nicht. Nein, den hat er gar nicht erwischt. Okay, den hab ich erwischt. Fuck, ich bin gut. Okay. Nein, ich hab mir gedacht, der rennt weiter. Aber der geht in die Granaten. Ich hab mir gedacht, der rennt weiter. Ich hab mir gedacht, der rennt weiter. Ja, gibt's da nur vier? Das hab ich noch nicht ganz durchgeschaut. Das ist gut, das ist schon mal gut, oder? Ja, ja. Okay, Drake, Digga. Bist du deppert? Ist da ein Schuss an dir vorbeigezogen? Schaut nicht so aus. So, noch ist eine. Was ist denn das? Ja, da ist eine Waffe. Das schaut aus wie ein M1-Laster. Fuck, jetzt will ich echt nicht mehr verrecken, Alter, das war echt schwer. Der hat geschossen, renn auf Seiten, renn auf Seiten. Das ist ja Mann. Ja, schau, der kommt. Easy Game, Alter. Easy Game. Yes. Und du wolltest das Meat Shield da nicht nehmen, Alter. Da war der Meat Shield. Ja, ich hab mir gedacht, das wär eine switchen, aber das ist nicht gegangen, weil. Nein, nein, in den hättest du nicht switchen sollen. Den hättest du schlagen. Ja, nein, nein. Das ist smart Idee. Smart Idee. Hey, gibst du die Chips mal um? Grey Goose. Of course. Man verwendet den Imperativ. Den Imperativ? Ja, dann braucht die Kernscheiße, oder was? Da gibst du die Chips einmal um, dann brauch ich keinen Namen sagen. Ah, scheiße. Jetzt hab ich mir das falsch geschafft. Ja! Katana! Wo ist der Katana? Nein, nein, ich weiß nicht. Ja! Und so, ja. Scheiße! Oh, shit! Ja, Alter! Nicht den Katana schmeißen. Triff den ersten. Nein, nicht den Katana. Aber nicht mit dem Katana, Alter. Ja, sicher. Nein, nein, nein. Ja, sicher. Brauchen wir noch. Oh, wir sind. Nein, jetzt geht's. Oh! So smart, bro! So smart, bro! Oh, der schießt, pass auf, der schießt! Der schießt! Ich hab mir gedacht, das geht sich aus, dass ich Waffen noch grab. Nein, du musst das Treffen gehen. Ah! Ja, okay, warte, selbe Taktik. Ruf drauf, slice den ersten, schieß den zweiten, Hot Switch zum dritten. Na, was? Dann verschießen! Ja, das hat auch so eine komische Hitbox, der Shit, Alter. Ohne Schmäh. Boah, der Hund wird schon wieder geschossen. Boah, fuck. Boah, jetzt bist du hier, jetzt bist du. Ja, ja! Ja! Und er haut die Waffen an. Da bist du deppert, das kommt noch alles. Jetzt, jetzt. Ja, bist du hin, bist du hin. Warte, bist du hin, bist du hin. Der Hund gebötzt. Stopp, bist du hin. Ja, jetzt schür mal der Basis, Junge. Don't look back in anger. Don't look back in anger. Oh no. Oh no. Oh no. Ah, fuck. Da war ein bisschen ja, jetzt war er schon zu close, der hat das Brain Break gemacht. Ja, ich switch gleich zu ihm, Alter. Nein, bist du wahnsinnig? Doch, ja, schau das an. Nein, das war, glaub ich, keine gute Idee. Das ist fucking Halloween. Du hast eine Verteidigung. Ja, das presst in die Mitte rein, in die Mitte. Rechts, rechts, rechts. Nur weiter rechts. Ja, jetzt chill mal. Jetzt geht's los. Was heißt der Chill? Wo hat denn der jetzt? Der erste Switch ist, glaub ich, nicht gut. Nein. Ja, das ist das. Du musst zumindest. Ja, ich muss da hinten rum, glaub ich. Ich glaub, das ist eine gute Idee. Switch? Oh, okay, okay. Okay, jetzt wird's kritisch. Na! Ah, fuck, ja, jetzt wird's schießen. Aber ich glaub, ich muss da hinten rein, damit ich ein bisschen mehr Deckung hab. Geht sich das aus? Probier's. Natürlich nicht. Na! Alter! Ja, gut, sonst hätt mich die andere Kugel getroffen. Nein, es ist einfach saugestört. Ja. Ja, okay, ich muss auf den Scheiß. Ich muss auf, du bist dahin. Ja. Nur nicht, aber gleich. Jetzt renn noch hin. Und jetzt zeig, wie du dodgen kannst. Was? Jawohl. Jawohl. Ja. Nur einer! Was hat der für scheiß Krochen, Alter? Hau ihn, hau in die Fresse, rechts! Rechts! Links! Jawohl! Rechts! Ja! Yes. Get fucking... Na! Na! Get fucking... Na! Na! Oh, da sind so viele Leute! Ach Gott! Ja, machen wir Katana gleich. Katana Action am ersten. Wieso nicht? Chuck. Okay, der Katana. Und zerschossen. Jetzt haben wir das Pyramidendreieck. Bist du wahnsinnig? In den gehst du rein? Ja, in was soll ich leicht sonst reingehen? Du bist voll am Arsch. Alter, du brauchst ein Minschild, sonst bist du. Da ist von hinten auch noch einer. Ja, in den bist du am Arsch. Aber ich triff den mit dem Katana nicht. Der ist drin. Der schaut, der schießt nicht so weit. Okay, doch. Doch, da sind die Füße. Okay, jetzt hab ich die scheiß Pyramiden da. Da kommt der. Nicht, den nimmst du nicht, genau. Genau, Pistolen, Pistolen, nein! Wo ist die Pistolen? Links! Links! Give it to me, baby. Okay, gut. Jetzt wird gedodged, Junge. Jetzt wird gedodged. Links. Ja. Rechts. Oh, fuck! Mister Anderson! Ja. Bist du deppert? Okay, okay, okay. When, boys, when? Links, links, weiter links. Der rennt nach links. Der ist gut. Der ist gut. Der war gut. Da drüben leucht's rot. Dass das ja immer aussuchen musst. Ich seh hinten nix. Nein, bis jetzt noch nicht gewesen. Da ist noch einer. Vielleicht der kommt da, oder? Aber ich hoffe, von rechts kommt keiner. Oh, nein, da nicht. Ja, das passt. Ah, du Arschloch! Du hast einen super Hot Switch, also ja, den mag ich. Nein, ich hab keine Munition mehr. Bist du deppert, da geht's zu. Super Hot. Na! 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 Das war schon ziemlich gut. Das war schon ziemlich gut. Oh, war der ins Kreuz, Alter? One more super hot. Cheers, neu. Super hot. Moment, los. Also. Na! Fast. Grey Goose, Entschuldigung. Man putzt Wo ist die Waffen? Ah, der Hund, bist du blind eigentlich? Da liegt's. Der fliegt immer links vorbei. Ja, jetzt kriegst du gleich die. Oh, ja. Den hast du mit. Ah, shit! Den musst du als Meat-Shield nehmen. Nein, ich muss den am Anfang treffen. Nein, aber nicht direkt einer. Wenn du den links mit der Pyramide anschießt, dann musst du ihm das Meat-Shield nehmen. Schnapp dir das Pistol und nimm ihm das Meat-Shield. Warum? Die schießen einfach an. Da kommt gleich einer. Ja, der rennt nicht zu sonst. Weiter nach links, weiter nach links. Du hast noch Spazi. Du hast noch hinten noch Spazi. Ja, sicher, aber Spazi. Jetzt weiter nach links schießen müssen. Du rennst nicht nach vorn. Warum rennst du nach vorn? Du musst nach hinten. Nein, nach hinten, du musst. Okay, ich kann nicht, wenn du nach hinten bist. Hey, switch. Ja, genau. Du warst noch voll weit nach hinten gekommen, weil der hört auch einfach mal auf mich. Das weiß ich nicht. Da, der haut auf die Birne und zieht. Mit deinen Pyramiden hast. Gib mir die Waffe jetzt! Ich trau mich nicht. Du hast ihn immer noch nicht angeschossen. Das ist wurscht. Das ist wurscht. Nein, nein, das hat passt. Doch, der ist killed. Das hat er richtig gemacht. Hinter dir. Der lebt noch. Der lebt noch. Ah! Sag ich ja. Ich hab mir gedacht, der ist killed, Alter. Nein, schon klar, dass er noch gelebt hat, aber er hat Hot Switch ready. So, Hot Switch ready, guys. Von links kommen, glaub ich, zwei und von rechts kommt, glaub ich, auch einer. Bist du deppert, da kommen die Krochen. So, da hinten liegen eins, zwei, drei Krochen. Also schieß ihn und schnapp den hinten. Nein, warum? Das brauch ich noch nicht. Ich brauch mich noch nicht auf